Ihr beschwert euch immer über mich. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Runde Starstäberli mit mir und der Ali. Moin. Und warum reden wir heute so? Das hat eigentlich gar keinen Grund. Denn heute möchten wir euch auf etwas hinweisen und dafür sind wir nämlich zu zweit da. Es ist nämlich so, wir haben uns ja oftmals schon gewünscht, dass neue Pferdenamen ins Spiel kommen. Und jetzt sind sie alle drin. Und zwar mega, mega, mega viele neue. Und was müsst ihr dafür tun, um die Namen zu bekommen? Denn die sind regulär, sind sie im Deutschen zumindest noch nicht drin. Und da habt ihr nämlich schon den Clou. Ihr müsst, wenn ihr den Launcher öffnet, und da könnt ihr, steht nämlich unten Deutsch, noch bevor ihr euer Passwort eingibt, und da müsst ihr Englisch einstellen. Und warum müsst ihr das tun? Weil es lustig klingt. Nee, weil dadurch ihr nämlich die neuen Namen freischaltet und wir gucken uns jetzt mal zusammen so ein paar lustige Kombinationen an. Wir haben nämlich schon mal ein paar gemacht. Und dafür muss jetzt dieses wunderschöne Urpferd hier herhalten. Denn ihr seht dann jetzt schon, wir machen mal ein paar random neue Namen. Wir haben nämlich Cinderhumming und Sunny Dove und Lime Clover. Und ihr seht auch, wir haben nämlich auch einzelne Buchstaben wie A oder Zombie. Und noch viel geiler für mich, wir haben Zap. Da können wir nämlich unser neues Pferd Zap-Zap nennen. Ja. Oder wir hätten auch die geilsten Namen. Wer möchte sein Pferd nämlich nicht mal? Achtung, jetzt kommt's. Ich habe mir das nämlich schon rausgesucht. Wir machen jetzt Namenskonter. Ich und Ali machen jetzt Namensbattle. Mein Name von vorhin, Zombie Brain. Ich habe Pink Koala. Was ist das für ein Koala, der Arme? Der ist pink. Ja, weißt du, was ich damit habe, was noch viel geiler ist? Ich kontere dein Pink Koala, kontere ich, indem ich, Moment, ich habe das, Moment, ich habe das schon perfekt ausgesucht. Guck mal, wie lang das einfach alles ist. ST, da. Mit nämlich meinem neuen Namen Power Unicorn. Oh, ja gut. Fluffy Ninja. Es ist ja, das passt ja alles gar nicht. Gab's Potato schon früher? Nein, ich glaube nicht. Okay, pass auf. Dann kommt jetzt der geilste Name ever. Moment, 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 ich hab's. Das kannst du nicht kontern. Achtung. Verdammt, das gibt's hinten nicht. Ich wollte nämlich Octopus Potato machen. Aber aber Potato gibt's nur vorne. Okay, okay. Dann machen wir jetzt die geilste Potato ever. Potato. K-M-O-P. Surprise. Es gibt so viele. Ich gucke das einfach selber einfach durch. Ihr seht es selber, wie krass viele Salz. Oh mein Gott, Salz gab's doch safe auch nicht, oder? Salz? Ja, Salt. Nee. Ey, ohne Scheiß. Salty! Man kann es echt Salty nennen, salzig. Oh mein Gott. King Y. Ey, ohne Scheiß, Salty ist kaum zu schlagen. Ey, du kannst dein Pferd salzig nennen. Oh, warum sind denn hier Gott. So viele einzelne Buchstaben? Ja, eben genau für sowas, damit du eben das machen kannst, ey. Oh mein Gott, was gibt's denn noch? Salt. Alter, es ist so krass, was man hier einfach machen kann. Moment, mein Gott, ich muss schauen, ob jetzt vielleicht doch Shark reingekommen ist. Das, was sich alle immer gewünscht haben. Shark. Nee. Oh, scheiße. Okay. Doch, es ist Shark. Oh mein Gott, man kann es Shark Tornado nennen. Oh nein. Man kann tatsächlich das erste Mal, Jana wird es freuen, sein Pferd Sharknado nennen. Bitte mach ein Bild davon und schick es ihr. Okay. Oh mein Gott. Shark, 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 wo bist du? Man kann es wirklich Shark Tornado nennen. Oh mein Gott. Ey, es ist so krass, was es hier für Namen neue gibt. Moment, das ist doch auch neu. Nacho, oder? Und warum will Jana ihr Pferd Shark Tornado nennen? Ja, weil Jana ist doch Sharknado-Fan. Oh. Moment, ist hinten auch Nacho drin? Nee. Nature, Nebula, nee, das hätte ich Nacho nennen können. Der Nacho-Man.
Nacho mit einem O noch hinten. Nacho. So, ich schick das jetzt. Nacho mit Doppel-O. Kontere Nacho. Ja, kontere Nacho mit Doppel-O. Das kann ich nicht kontern. Das ist so geil. Ich habe jetzt hier zwei normale Namen. Der kürzeste Name der Welt, A.O. Ich will immer noch Uno. Ja, können wir auf jeden Fall gucken, ey. Was kann man, wo kann man noch A vorne dran machen? Ich glaube, A passt echt zu wenig davor nochmal. Array. Ich glaube, A passt echt zu richtig. Schreibt die geilsten Namen, die ihr rausgefunden habt, gerne in die Kommentare. Wir suchen selber jetzt gerade noch. Ey, und ich bin mega begeistert, was es hier für geile Namen gibt. Und Ati, Atime, Atin, Atip, Atruth, A-Unit, A-Zone. Oh mein Gott, können wir vorne auch ein O machen? Amen. Ist vorne auch nur ein O? Ach, schade, vorne gibt es nicht nur ein O. Dann hätte ich O-Zone machen können. Man kann so geile Sachen mit einfach nur O machen. Man könnte es Prufo nennen. Oder Posho. Oder Popo. Man kann es Popo nennen. Nein. Nein, bitte nicht. Pop und dann O. Aber es ist nicht mit Doppel-P, aber man kann es Popo nennen. Oh mein Gott. Bitte nicht. Oh mein Gott, das ist doch zu geil. Kaktus! Das, ja, und also nur an einem Punkt oder kannst du doch zwei Sachen zusammen machen? Oh mein Gott, das ist zu geil. Oktopusso. Oh mein Gott, das ist doch... Oh mein, ich hab noch eine richtig geile Sache. Auch alleine mit Y hinten. Einfach die Verniedlichung von quasi allem finde ich total geil. So heißt es dann. Paki. Ja, du kannst halt bei allem Pumpkin-y, Proofy, Potato-y, Poppy, Pinky. Pinky kann man es jetzt nennen. Unicorn-y. Ja, okay, das ist vielleicht ein bisschen zu sehr. Skygy. Ja, ein paar Sachen sind vielleicht ein bisschen doof mit Y. Snakey, Snowy. Moony, Misty, Minty. Belly. Meloni finde ich auch geil. Surprisey. May mit Doppel-Y. Alter, es ist so geil. Losty. Leafy. Losty finde ich auch geil. Generell müssen wir mal gucken, was geht denn Lost noch? Ich habe jetzt Joghurt gelesen anstelle von Yoga, wäre Lost Joghurt, wäre auch geil. Lost Zap, Lost Zeppelin, Lost Zoo. Ach, Zoo ist auch geil. Lost, wo ist Lost? Lost. Da müsste man jetzt das Alphabet können. Lost Brain finde ich gut. Verlorenes Lost. Gehirn. Ja, Lost Brain finde ich super. Oh mein Gott, ey. Wir müssen ernsthaft dann irgendwie noch so einen Pferdekauf dann irgendwie machen. Lost Egg. Das kann man dann zu Ostern machen. Lost Kid, verlorenes Kind. Lost Girl. Mit Lost kann man so viel Zeug machen. Lostling, Lostlin. Lostlock. Losty. Lost. Nein, man kann auch LY machen. Man kann auch Lostly machen. Stimmt. Lost Milk. Lost. Losto. Lost Lives. Ich finde diese einzelnen Buchstaben so geil. Einfach ohne Scheiß. Losto. Ja, das hatte ich auch gerade genau. Lost. Lost Ring. Nee. Lost. Also generell, die hat so ein Wort ergeben, finde ich immer super lustig. Also da werde ich mir auf jeden Fall gucken, dass wir uns da nochmal irgendwas Lustiges zusammenbasteln. Generell, also schreibt uns eure geilsten Namen von denen hier in die Kommentare. Ich bin super gespannt, was wir an Lost Waffle was wir noch nicht so rausgefunden haben.
Aber es gibt so geile Kombinationen. Ich find's mega geil. Also wenn ihr das Ganze machen wollt, nochmal ganz wichtig, stellt einfach euer Spiel auf Englisch und schon habt ihr die ganzen Namen schon drin. Ich sag danke fürs Zuschauen, bin gespannt, was ihr so in die Kommentare schreibt. Bis dann. Ciao, ciao. Yeah, we